Eben, drück Control, nicht Shift. Jetzt. Geile Siech. Ich will Outlast Let's Playen. Whistleblower. Alter, wie ein Vogel! Hallo! Für euch ist nur eine Woche gegangen, aber für uns sind es ganze 3 Wochen gewesen, Ah, ja. seit wir das letzte Mal Let's Play gemacht haben. Und Jetzt sind wir wieder da, Outlast. Outlast. Wir sind viel am League of Legends spielen gewesen, aber wir machen kein Let's Play davon. Na, weiß ich noch nicht. Ja, vielleicht irgendein Könnte sein, dass wir mal vielleicht Wenn uns mal eine irgendein Runde machen. geiles Style einfallen. Aber wir machen sicher nicht irgendein Klischee-Let's Play, weil Nein. wir finden das arschlangweilig zum Zuschauen. Ja. Und so muss ich auch Das uns alles machen. ist Ah ja, das. ich spiele, ich bin dran. Was ist das? Ah, Ich ja. weiss nicht, wo wir Genau, da sind. er ist dran. Ja. Oh, keine Ahnung, wo wir da gesehen sind. Warte. Jo, Wir sind ja durch die Türe gelaufen. Und dann ist da irgendetwas passiert falsch. Ah nein, richtig, Ich bin am. Ah ne, warte. Also, ich Dort ist noch. Was ist Weißt du, was lustig ist im Was ist Hochfalle? ne? Es hat Buben- und Mädchen-WCs, aber ich habe noch kein einziges Mädchen gesehen in Outlast. Wo müssen wir da? Da? Keine Ahnung. Nein, da ist wieder WC. Oh. Ich glaube, der hat verstopft. Ja, wahrscheinlich. Alles wird gut. Druck, Druck, du schaffst es. Weiter drucken. Drucken! Los! Los! Oh, sorry. Los! Alter. Los, kotz, kotz, kotz! Mehr, noch mehr! Ah ja, ich unterbreche euch mal nicht. Mit euren Lustspielen. So. Ah, warte. Mir ist gerade aufgefallen, als ich ein Let's Play geschnitten habe, ist ein Satz nicht ins Deutsche übersetzt worden. Ja. Ja. So. Ah jo, jetzt sind wir ja da. Ah, da ist ja der. Ah, weißt du, wer das gesehen ist? Ja. Doch. Echt? Ja, Schwör? ja. Der, der dort abgehauen wurde ist? Ja, ich glaub's. Nein, nicht der, Sicher? der durchgesäckelt ist. Was ist das gerade gesehen? Drehe das Gas ab. Im Gas abdrehen. Und das ist gerade schon gestanden, also ja. Mein Papi hat mal im Restaurant einfach ganz nicht rumgeschaut. So, Gino, gib mal den Löffel ab. Einfach so. Nein. Ich hatte einen Kaffeelöffel gehabt und mein Papi hat gesagt, gib mal den Löffel ab. Gino ist tolle, lustige Familie. Sitcom. Gino, gib den Löffel ab! Oh, shit! Du hast dich sicher, Alter! Gib den Löffel! Ah! Ah, das ist der! Ja, man kann ja nichts dafür, dass du Depressionen hast. Ritz dich und sie still. Stell dir vor, ich gerade dran tätschen, während er mir die Türen aufgemacht hat und tätscht uns Okay, so an. Oh, fu, das ist nicht gut, dass du das ist. Das ist recht. Vielleicht will der was machen. Nein, das glaube ich nicht. Das ist schon lustig. Sie Alte, wir werfen so korrekt sind. Oh. Fu. Das verheißt nicht gut. Leute, wie mache ich das aber? Oh, er kann die schmecken. Fuck. Oh, Weißt du, was ist? ja. Flex heim. Ah, versteckt dich. Mach Türen zu! Scheiße. Sobald die Türen aufmacht, renn durch. Wenn er es überhaupt aufmacht. Ja. Hä? Oh. Lol. Fuck! Oh! Jetzt kommt er. Nein, du musst gerade durchsenken, sobald er aufmacht. Eben. Druck Control, nicht Shift. Jetzt. Geile Siech. Los! Da müssen wir irgendwie drauf. Scheiße. Oh, das ist... Oh! Dumme Siech, Mann! Zu! Du kannst nicht runter. Ah doch, kannst. Wo ist er? Nein, wir haben es nicht, oder? Tja. Ah, warte mal. Was hat er gerade gesagt? Oh fuck. Holy fuck, ja, ich glaub schon. Ah. Reload. Das machst du die ganze Zeit. Der kommt nicht wieder da rein. Oh, ich könnte schmecken. Ja, komm, rauf! Komm! Komm! Ah, er hat es geschafft. Ja! Alter, ich hätte nicht gedacht, ah, ja. F drücken, nicht R! Oh, fuck! Du hast gerade eine Batterie versetzt. Was machst du, F? Ja, da! Puh, sorry. Oh, mach Komm mal mal. her, jetzt kommen wir da runter. Fang an. Okay. Das hat jetzt genau gar nicht gemacht. Doch, er steht hoch vor der Tür. Der Typ. Ja, wo geht's da da? Wir müssen irgendetwas finden. Ich hab keine Es ist Ahnung. 3 Wochen her, wo wir das letzte Mal gespielt haben. Ah, das ist spannend. Moment, ah, wir müssen den Gasschalter finden. Ah, ja. Was ist das? Gasschalter. Ja, im Kino ist es kurz geht eigentlich, das ist perfekt ausgebildet. Oder? Was? Das ist keine Das ist doch- Batterie. Was ist das? Das ist kein Gashebel. Was ist das? Das ist ein Kerzenhalter. Ja? Ja, Was es ist heißt? ein kleiner Röschelkerzchen drauf. Warte, ja, wo Da oben kommst du nicht rauf. Ja. Was machst du? Ich hab keine Ahnung. Ich bin verdammt nervös. Egal, einfach was machen. It's just a game! It's just gay. Nein, da sind wir nicht. Oh, doch, da war. Ah! Wir sind so. Jetzt check ich's. Ja. Man hat einfach weiter können. Oh, Geil! Rain! Ah, geil! Warte, was ist jetzt? Wo geht's denn weiter? Ah, da. Wenn das eine Anstalt ist, warum ist da alles so komisch eingerichtet? Wenn das eine Arschgestalt ist. Ah, eine Arschgestalt. Ja. Alter, ich bin gerade mega verschrocken, weil ich meine, hey, was ist gerade passiert? Ich habe keine Ahnung, ich glaube, irgendeinen Jumpscare, den ich verpasst habe. Ah, Ja, bevor ich nicht geschaut habe. Bist du dran vorbeigesäckelt? Ja. Da, jetzt müsste es da eigentlich sein. Wo ist? 12 Minuten. Ah, da, ja. Hau ab, das meint was. Nein, du Arschloch, ich bin zuerst da gewesen. Hä? Und da! Ja, wo stelle ich Kannst du Türen aufmachen? Welche? Ah, ja. Ah, okay, jetzt haben wir es gar nicht gelesen. Da steht Red. Ah, nein, da. Ist da? Nein. Aber wie kommt der einfach hier an? Ah, da ein Fisch da unten. Warum ist das Blut auf dem Bett? Du bist jetzt, glaub ich, nicht mehr. Alles hinterfragen. Warum ist der tot? Warum liegt der Strom rum? Hat so eine Batterie. Wieso ist das rot und nicht blau? Man sieht den. Haram, haram, haram. Jetzt sieht ihn. Was machst du? Feige sich. Der Hure nervös. Soll ich mal? Nein. Stirbt der Weg. Jetzt ist die Hälfte vom Let's Play vorbei. Nein, du hast noch eine Minute. So, ist sie 8 an. Ah, da hinten ist schon, schau. Nein, Spaß. Du Wichser. Ja, kleine Embryos! Wo ist der? Komm mal auf den Baby. Oh. Wo ist der? Wieso geht's nicht auf? Scheiße. Ja, ich bin dran! Wo steckt mir jetzt da? Ich bin erfasst und er sieht mich nicht. Ja, er sieht mich jetzt nicht. Oh fuck, er kann mich schmecken. Hä, da oben ist gerade Gas, wie will das schmecken? Stimmt, ah ja, aber ich. Es hat funktioniert! Ich bin das Ninja Fass 2.0! Oh, der beste Ninja Fass. Ich Bleib jetzt fast. Ach, da. Okay, sieht mich nicht. So, komm jetzt Ich hab dreimal, gesagt, das funktioniert. Irgendwann funktioniert das. Dreimal die Gasleitung ab. Oh, wir haben noch. Ah, doch, wir haben noch. Jetzt nicht. Ah, R, ja. Ah, nein, jetzt. So. Überschalten wir das bitte ab. Du musst einen Gashebel finden. Ja, wo ist der? Das sieht aus, als wäre es da drin. Ah, warte, wo? Wie tut man es anschalten? Für Flashlights, nein, keine Ahnung. Was hat er gesagt? Ah, da, Batterie. Und der Fotoapparat. Ich warte mal, ob der da kommt. Ja, du bist doch. LOL! Ja, das geschafft. Schaffst du überhaupt irgendetwas? Ah, das ist schon viel gesehen. Alter! Kurz schon nicht. Nein. Au! Ah, ja. Ah! Das ist viel zu groß, das Areal. Kann man gar nicht merken oder sehen. Kann man irgendetwas reden? Okay, nice, ist Hä? dramatisch genug. Ja, es ist dramatisch. Wir reden drüber, über Down seine Beziehungsprobleme. Du stehst neben mir, das ist dramatisch genug. Ja. Dramatisch genug, dass du dich nicht würdig genug fühlst, dass du neben mir stehen kannst. Oh, geil. Warte. Ah nein, das sollte ich eigentlich nicht machen. Ich sollte nicht so Dings. Was? Sachen, die eigentlich unheimlich sollten sein, verniedlichen. Das fundiert das ganze Horror. Findest du auch? Oh, warte, du kannst. Nein. Oh, what the fuck? Ah, ich glaub, dort hätte er müssen rein. Das ist schon da. Ah! LOL. Es ist zu dunkel, dass du nicht kannst sehen, wo hast du. Oh, du den Schrank! Eingesperrt. LOL, wie geil. Es hat. Ah, nein, es hat einen Dings gehabt. Nein! Komm da! Den unten dran! Unten dran, unten dran! Ja. Genau. Ah, wir warten. Ja. Halleluja. Jetzt können wir über etwas reden. Hä, über was? Keine Ahnung. Überleg. Mach Kamera! Nein, das schmeckt nicht. Ich glaube, der kommt doch gar nicht an. Ja, gut. Ja gut, dann machen wir den Kopf. Wir haben schon 15 Minuten Videomaterial. Sehr gut, sehr gut. Beste. Ich kann unter dem Jetzt Bett vorne kannst du das nochmal anschauen, was wir aufgenommen haben. Kann man aber nicht. Jetzt rennt der geradeaus, der geradeaus. Ah, er fährt in dem Raum drin. Oh, what the fuck. Oh, da. Vielleicht nochmal. Mach ab, mach ab. Ja, seine Finger sind einfach so geil. Ja. Ja, alles abtouch. Touch, touch, touch. Ich glaube, einfach nur das. Ah, nein. Bist du behindert? Touch. Oh, der Krüppel da. Ja. Bist du dumm? Nein, du bist nicht. Wo ist der ab? Ich glaube, dort. Oh, ich bin gerade verschrocken durch das Scheppern. Nein, gang dort, wo er angegangen ist. Renn einfach. Jetzt hier rechts den. Ah, fuck. Ich glaube, ich weiss, wo du hin. Wo? Das kann gut sein. Geradeaus? Nein, gerade dort, wo du reingeschaut hast, hast du ja gerade rechts die Tür gesehen, oder? Versuch mal dort. Ja, dort ist etwas gesehen. Oh nein, Wir Batterie schauen ihn wieder. einfach gerade an und er merkt nicht. Fuck. Ach, so eine Arschkappe? Das ist so hässlich! Renn, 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 du, jetzt rechts, rechts, lang gesehen. Ja, schön, jetzt. Da Blut. Nein, geht nicht. Da durch. Ah, das stimmt nicht. Geh! Warte. Ah, da, hüpfen. Nein. Das ist vielleicht ein Hüpfen. Lauf einfach mal im Kreis, ja. Nein. Jetzt, da. Gang wieder da hin. Oh, gang da rein. In den Schrank. Wo? Weißt du, es ist einfach, wenn er uns jetzt nicht findet, das ist richtig geil, weil er ist einfach eine Glastüre. Jo! LOL! Er macht den anderen auf. Wenn er jetzt aufmacht. Herzlich willkommen bei Spind Entertainment. Alter, die KI ist jetzt richtig behindert. Alter! LOL. Er hat eine Glastüre. Also. Sieht man laufen in den Schrank. Oh fuck, wo sind sie an? Ich glaube, sie sind in den Schrank. Oh, Welle. Er macht den falschen auf. Ah nein, ich habe mich getäuscht. Er geht weg. Weißt du, jetzt hier links durch, also ganz verkannt. Aber er hat gesehen, weißt du, er sieht, wir rennen in einen Raum rein, wo keine andere Türen ist. Ja, Okay. Doch, es hat einen Karte. Wo ist er? Also er ist rechts von uns drüber, das heißt, er ist langsam verfehlt angestellt. Ja, jetzt dort an, dort in der Mitte. Da drin ist vielleicht etwas. Gangbang! Gangbang! Jetzt renn! Ah nein. Ah, ich glaub, nach uns geschlagen. Ja. Mit Reflex, Alter. Das habe ich nicht gesehen! Renn! Oh, da sind wir. Nein! Da ist Ninja Fass! Das Ninja Fass kann uns retten! Nein! Mach! Ninja Fass. Was hat er gesagt? I know your balls. I know you're here. Ah, nein, close. Ah, ich weiß, dass du in der Nähe bist. Ninja Fass ist besser. Fick dich. Oh! Das hat er gut. Renn ihm einfach in den Arm. Mach wieder ein Smackcam. Spackham! Mach mal, komm, mach so. Ich lass dir ja nochmal spielen. Smackham! Au! Das hat er. Dreckiger Kopf! Wie läuft der nicht? Ah, okay, jetzt. Ah, hast du gedacht, ich kann nochmal? Ja. Tja. Falsch gedacht. Kennst du das Mecken, wo einer einfach so kommt, einer will schlunzen, ein mega fetter Schwarze nimmt so Jo. Jo. Ich hab's gesehen. Also ich darf nochmal. Ja, kannst, ich habe gar nicht so Lust zum selber spielen, und ich will einfach überlegen, wo wir bleiben. Aber ich glaube, dort hinten ist vielleicht irgendetwas, was wir nicht gesehen haben. Gas. So. Gang nicht in den Raum hier. Gang hier, nebendurch. Da, dort, nein, dort hinten. Dort, dort. Nein! Du hast mich verschreckt. Ah, dort hätten wir können rechts gehen. Dort müssen wir, glaube ich, hin. Hä? Das hätten wir doch nicht rechts können gehen. Doch, gang da durch. Jetzt warte, ja, gang nochmal, nein, da, ja, da. Nein, da. Genau, jetzt da, jetzt kann man rechts, da kann man rechts. Aber es ist doch nicht so. Ah, nein, jetzt kommt. Oh nein, fick mich! Glastüre? Ja, nochmal Dummheit von der KI. Alter, er ist sofort die Türe gestanden. Meiner Herzpunkt. Weißt du, dann macht er noch eins auf und macht nichts anderes auf. Bang, bang! Gang, bang, gang, bang. Läufst du auch Das so an die Schrank an? Bang, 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 bang. Gang, bang, gang, bang. Wenn wir es in Zukunft so machen, nach 10 Minuten ist einfach ein Wechsel. Können wir auch, ja. Also, dass jeder so im Spiel rum jetzt spielt. Nein, das ist jetzt gerade dumm. Rennen. Smackdown! Uns! Da, da! Wo ist der gewesen? Dort! Ah. Jetzt machen wir wieder eine Runde, dass wir dann loswerden. Und da. Jetzt geht da. Nein, ich glaube, es ist 8 da, das ist 4. Wieso? Du leckst du gar nicht. Ah! Am Boden. Oh! Jetzt ist wieder die Situation, der Raum hat keinen Ausgang. Ich glaube, er findet uns jetzt nicht. Es ist so scheiße gewesen. Ah! Hey! Häselige Sackgesicht. Du fick dich, fick dich, fick dich! Bleib still! Ja. Komm, wir verschlören da, komm, wir werfen da den Druck ab. Essensglocken. Da sieht es jetzt nicht. Geile Jacke. LOL. Aber, was, wo ist der gerade? Hä, wo ist so eine Tür? Aber da ist Plastik vorne dran. Aha. Warte, wo ist der da arbeiten? Kann man da Ich hab durch? keine Schau mal, ob er da durch. Nein, er ist tot. Nein. Er sieht es nicht. Er versucht mal die Tür. Ah, Timer ist abgelaufen. Smack him. Let's Play ist fertig. Gangbang, gangbang. Ah, dann einfach irgendwie durch. Da kann man vielleicht springen. Nein. Da, ist da? Nein. Nein, der kommt jetzt da. Nein, der kommt da. Oh nein, er kommt jetzt nicht rüber, der nur weil ich das gezeigt habe. Oder gehen wir da zurück? Nein, mach ich fertig. Ah, okay. Also, dann sehen wir Das uns ist morgen oder nächste Woche. Oder wie es so. auch kommt. Wie es läuft. Wie es läuft. Wir Wir haben es im Video gerade gesehen, er ist gerade von da rechts gekommen. Schauen. Wegen LOL. Nein. Ist er nicht. Aber ja, vielleicht seht ihr mal irgendeine Leute, ich habe eine Idee gehabt, dass wir immer ein Champ Let's Play, ein Champ spielen an irgendeinem Ort, wo es ein kompletter Blödsinn ist, beispielsweise. Alle, die nicht LOL kennen, haben das jetzt überhaupt nicht verstanden und ja, egal. Wir sehen uns. Also, bis morgen oder nächste Woche. Oder Fein, so. das ist Tschüss.